Ein ganz herzliches Willkommen an all unsere Online-Zuschauer. Schön auch, dass ihr auf diesem Weg heute mit uns diesen Gottesdienst miterleben und mitfeiern könnt. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich bin so ein absoluter Sommermensch. Ich liebe die langen Sommernächte und vor allem schätze ich so eine lange Sommernacht am Lagerfeuer. Und ein Lagerfeuer, das ist irgendwie immer was ganz Besonderes. Da kann man sich wärmen, aber es zieht auch Menschen an. Es fördert Gemeinschaft und dort lassen sich super gut Gespräche führen. Und in dem Bibeltext, den wir heute anschauen wollen, in 3. Mose 6, da wird es auch um ein Feuer gehen. Aber manchmal, da kann so ganz plötzlich so ein Gewitter in unserem Leben kommen. Etwas, das uns so ganz plötzlich die Hoffnung rauben möchte. Also ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich habe diesen Sommer schon sehr viele plötzliche Gewitter erlebt, wo ich mal unterwegs war auf dem Motorrad und plötzlich kommt der Regen oder man ist draußen unterwegs und plötzlich fängt es an zu hageln oder zu regnen. Und so ist es in unserem Leben auch manchmal. Manchmal, da wollen wir so das Feuer am Leben halten und plötzlich kommt irgendetwas, das uns das Feuer in unserem Leben rauben möchte. Und dazu wird uns der Adriano heute ein bisschen mehr erzählen, wie wir das Feuer am Leben halten können. Vielen Dank, Adriano und Mariette, dass ihr hier seid, auch dass ihr uns unterstützt in der Musik und dass ihr einfach wieder gemeinsam hier seid, um Gottes Wort an uns zu dienen. Adriano war viele Jahre in Brasilien unterwegs mit der Mariette, wo sie Menschen von Jesus erzählt haben, die Liebe Jesu weitergegeben haben. Und jetzt sind sie seit einigen Jahren hier in Österreich und sind immer wieder bei uns zu Besuch. Und das freut uns sehr. Vielen Dank, dass ihr da seid. Ihr dürft gerne nach vorne kommen und ich bete noch für euch. Danke. Mulher na frente. Ja, Jesus, ich möchte danken, dass wir jetzt hier gemeinsam in dein Wort hineinschauen dürfen. Ich möchte danken für Adriano und Mariette, dass sie hier sind und dein Wort uns auslegen wollen und heute zu uns sprechen wollen. Schenken Adriano und Mariette die richtigen Worte und uns offene Ohren und Herzen dafür. Amen. So, einen schönen guten Morgen. Schön, dass ihr da seid. Und ich bin sehr glücklich, heute hier zu sein. Und mein Herz hatte hier eine große Erwartung, dass Gott zu unserem Herz spricht. Und ich hoffe, dass am Ende dieser Predigt unsere Herzen mit dem Feuer des Heiligen Geistes erfüllt sind. Marietta sagt, besser, wenn du improvisierst, aber ich bin sehr nervös und improvisieren besser. So, ich möchte mit euch beten. Jesus, muito obrigado por a gente estar aqui nessa manhã. Herr Jesus, hab so Dank, dass wir heute Morgen hier sein dürfen. A gente está aqui porque a gente quer ter uma experiência com você nova hoje. Wir sind hier, denn wir wollen heute mit dir eine neue Erfahrung machen. A gente está aqui porque a gente precisa sempre ouvir a tua voz. Wir sind hier, weil wir immer deine Stimme hören wollen und das auch brauchen. Então a gente quer pedir para o Senhor abrir os nossos ouvidos, So öffne unsere Ohren, abrir os nossos olhos öffne unsere Augen e sobretudo o nosso coração. und vor allem unser Herz. Porque a gente quer saber o que você tem para falar com a gente. Denn wir wollen wissen, was du uns sagen möchtest. Eu quero te pedir que antes dessa palavra chegar para eles, eu quero que ela chegue no meu coração. Und ich möchte dich bitten, Herr, dass dieses Wort, bevor es zu den Leuten spricht, soll es auch zu mir sprechen. E que ao fim dessa mensagem, de fato, nosso coração possa estar inflamado pelo teu Espírito Und Santo. dass am Ende von dieser Predigt unser Herz wirklich auflodert wie ein Feuer. Faz isso em nome de Jesus, Mach Senhor. das in deinem Namen, Herr Jesu. Amém. Bom, eu queria ler com vocês então um texto que está ali, Moisés, Êxodo 6,6. Okay, wir wollen den Text in 3. Mose lesen, 3. Mose Kapitel 6, Vers 6. Ein beständiges Feuer soll auf dem Altar in Brand gehalten werden. Es soll nie erlöschen. Amém. Bom, nós estamos chegando no fim da pandemia. Wir sind am Ende der Pandemie, Ou pelo menos a gente espera que seja o oder fim. wir hoffen das zumindest. Mas eu queria pensar um pouquinho sobre os efeitos dela na nossa vida. Aber ich möchte so ein bisschen darüber sprechen, was für Auswirkungen diese Pandemie für uns Afinal de hat. contas, a gente ainda está um pouco ainda sobre esses efeitos, não é Wir verdade? stehen ja noch
unter diesen Auswirkungen alle zusammen. A gente não sabe se aperta a mão, Wir wissen nicht, ob wir die Hand se schütteln sollen, abraça, ob wir se umarmen usa sollen, máscara, se não usa ob wir máscara, die Maske verwenden oder aonde, nicht verwenden, aonde pode usar, onde não pode usar. wo man sie verwenden darf, wo nicht Ah, oder soll. Ne? e a gente sabe que esse foi um período muito doloroso para a humanidade, né? Und wir wissen, das war wirklich ein schmerzhafter Moment für die ganze Menschheit. Muitas pessoas perderam entes queridos. Viele Leute haben auch Personen aus ihrer Familie verloren oder Freunde. Mas eu acho que uma das coisas mais dolorosas que a pandemia trouxe para o mundo Aber etwas, was am schmerzhaftesten war bei dieser Pandemie für die ganze Welt, foi o afastamento das pessoas que a gente ama. das war, dass man sich entfernen musste von den Leuten, die man eigentlich lieb hat. Eu acho que muitos de vocês se lembram que no Natal passado a gente não pôde ficar junto com os nossos Ich glaube, ihr parentes, könnt euch erinnern an letzte Weihnachten, wo wir nicht alle zusammen feiern konnten. porque a gente estava preocupado em contaminá-los. Denn man war besorgt, dass man den anderen anstecken kann. E isso foi muito ruim, com certeza. Und das war sicher ganz schlecht. E agora a gente começa a voltar ao novo normal, ou ao normal, não Und sei como a jetzt gente beginnen chama. wir, das neue Normal zu leben. E uma preocupação tem no meu coração. Und da ist eine Sorge in meinem Herzen. É porque durante esse período da pandemia, In der ganzen Zeit der Pandemie, a gente conseguiu sobreviver da konnten wir überleben, através das mídias und sociais. zwar durch die Medien, die sozialen Netze. A gente conseguiu se aproximar através do YouTube, por exemplo, quem está assistindo a Man live konnte agora. näher kommen über den YouTube, zum Beispiel ihr, die ihr jetzt online A seid. gente conseguiu se aproximar através do Zoom. Man konnte auch über den Zoom sich näher kommen. E a minha preocupação é a gente achar que isso tudo que foi uma coisa excepcional se transforme numa regra para a gente. Und meine Sorge ist, dass das, was zuerst eine Ausnahme war, dass das jetzt für uns das Normale wird. Disso de acabar gerando na gente uma certo... Vou falar? Ah, tá. De acabar causando uma certa... um descanso na nossa vida. Und da laufen wir Gefahr, dass wir da einfach ausruhen darin und uns da wohlfühlen, indem dass man sich über Videos sehen kann. Né? É como se a gente pensasse num monte de brasa So als ob man an eine Feuerstelle denkt mit der glühenden Kohle oder dem glühenden e aí você Holz. pegasse uma brasa e colocasse fora desse braseiro. Und dann nimmst du eines von diesem glühenden Holz oder der glühenden Kohle und gibst das abseits vom O que vai Feuer. acontecer com essa brasa? Na, was wird da wohl passieren? Ela vai apagar. Das wird ausgehen. E esse eu acho que é o ponto importante que esse texto traz para o nosso coração. Und das ist genau der wichtige Punkt, den wir hier nennen wollen. É de que esse texto fala que Deus disse para o povo, In diesem Text steht, dass Gott zum Volk gesagt hat, especificamente para o sacerdote, ganz spezifisch an die Priester gerichtet, que a chama não poderia se apagar. dass da die Flamme nicht erlöschen dürfte. Né? E essa chama aí tem pelo menos alguns significados. Und diese Flamme hat ein paar Bedeutungen. O primeiro significado é que essa chama simbolizava a presença de Deus. Das erste Zeichen, was es war, dass Gott präsent war, gegenwärtig war, A wenn gente die vai, Flamme da war. a gente vai ver, por exemplo, que durante a caminhada do povo no deserto, Wenn wir an das Volk Israel denken, als es durch die Wüste wanderte, havia uma coluna de fogo que conduzia o povo durante a caminhada no deserto. da gab es eine Feuermauer, die mit den Israeliten mitgang. Ou seja, a presença de Deus caminhando com o povo no meio do Das heißt, die deserto. Gegenwart Gottes war da, inmitten des Volkes. A gente também vai perceber que quando o Elias teve um confronto com os profetas de Baal, Wir werden auch sehen, als Elia mit den Propheten von Baal konfrontiert wurde, a presença de Deus se dá através do fogo que é lançado do da céu war auch die e consome o Gegenwart local. Gottes durch das Feuer, das kam und das Opfer auffraß. E no Novo Testamento, Und im Neuen Testament, quando o Espírito de Deus é derramado sobre toda a terra, als der Heilige Geist Gottes über die Erde kam, Atos capítulo 2, verso 3 diz Apostelgeschichte 2,3 steht, que sobre cada uma das pessoas pousava as línguas como se de fogo. dass über jeden eine Art Feuerzunge kam. Ou seja, a presença de Deus é marcada pelo fogo. Das heißt, die Gegenwart Gottes wurde gekennzeichnet durch das Feuer. Portanto,
esse texto então está dizendo que quando essa chama se mantivesse acesa, Das heißt also, was uns der Text sagt, solange das Feuer aufrecht erhalten a wird, presença de Deus estaria com haben eles. wir auch die Gegenwart Gottes unter uns. Não apenas isso. Und nicht nur das. A chama do holocausto servia também, Dieses Feuer war auch dazu nützlich, era o fogo que era para queimar as ofertas com perdão de dass die sacrifício. Opfergaben verbrannt wurden zur Vergebung. Ou seja, se o fogo se apagasse, Das heißt also, wenn das Feuer weg war, as ofertas não eram podidas dann oferecer a konnten Deus die Opfergaben nicht an Gott weitergegeben werden. e essa comunhão continuava quebrada. Und die Gemeinschaft mit Gott war gebrochen. Então era importante que o fogo permanecesse Das heißt also, acesa. es war wichtig, dass die Flamme wirklich aufrechterhalten blieb. Essa presença de Deus na minha e na sua vida. Diese Gegenwart Gottes in deinem und in meinem Leben. Então a pergunta que eu trago para vocês nessa manhã é: So habe ich eine Frage an euch heute Morgen. como é que a gente mantém essa chama acesa? Wie können wir denn diese Flamme aufrechterhalten? Como a gente mantém essa presença de Deus na nossa vida Wie acesa? kann diese Gegenwart Gottes in uns wirklich bleiben? Dias em que a gente está vivendo um distanciamento, In Tagen, wo wir auf Distanz leben, em que todo mundo está sem saber o que vai fazer. wo jeder einfach nicht weiß, was er eigentlich machen soll. Nesse texto a gente encontra pelo menos 3 coisas que vai falar sobre In isso. dem Text kann man zumindest 3 Dinge finden, die darüber sprechen. Bom, é esse então, eu quero falar com vocês então como não deixar essa chama apagar no nosso So ist coração. also unser Thema heute, wie wir die Flamme nicht erlöschen lassen. Bom, em primeiro lugar, An erster Stelle, opa lá. Tem que mudar lá? Pode mudar. Aqui, ó, já, ok. A gente aprende que para que essa chama se mantenha acesa na nossa vida, damit diese Flamme wirklich aufrechterhalten bleibt, a gente precisa cultivar hábitos que alimentem a nossa fé. dann müssen wir Gewohnheiten kultivieren, die unseren Glauben nähern. Olha o que diz o versículo 12 da parte B. Schau mal, was im Vers, so, da ist eine andere Version jetzt, auf Portugiesisch ist der Vers 12, aber ich glaube, wir sind bei Vers 6 hier. Jetzt. Nein, Não. genau. Mache ich Fehler? Du machst einen Fehler. Ja, bei euch ist es ist ein bisschen eine andere Version, wir haben das schon gesehen. Ah, não está indo. Es geht nicht weiter. Não. Não está indo. Tá aqui daí. Jetzt was, schau mal. Ja? Okay. Verso 5. Okay, da ist es 5b. Ich hoffe, das passt mit eurer Ja. Version zusammen. Darum soll der Priester morgen für morgen Holz darauf anzünden. Observe que Deus disse que essa chama deveria se manter acesa. Also schaut mal, Gott hat gesagt, diese Flamme soll aufrechterhalten bleiben. Não uma vez na semana, Nicht nur einmal in der Woche, não de vez em quando, auch nicht nur manchmal, não quando o sacerdote sentisse vontade, auch nicht nur, wenn die Priester gerade Lust darauf hatten. mas essa chama deveria ser mantida acesa todos os dias. Diese Flamme sollte jeden Tag aufrechterhalten bleiben. E o que a gente aprende aqui com esse texto Und was wir hier lernen können mit diesem Text, é que uma das razões da nossa fé muitas vezes esfriar einer der Gründe, dass unser Glaube manches Mal erkaltet, é que falta para nós cultivo na nossa espiritualidade, ist, dass wir manche Gewohnheiten nicht kultivieren in unserem geistlichen Leben, na nossa relação com Deus, in unserer Beziehung na mit nossa Gott, comunhão com Deus. in unserer Gemeinschaft mit Gott. Ou seja, algumas vezes a gente faz quando a gente tem vontade. Manches Mal machen wir es, weil wir gerade Lust drauf haben. Algumas pessoas acham que elas só precisam fazer isso uma vez na semana, no domingo. Manche denken, na, das ist nur einmal pro Woche notwendig, am Sonntag Outras vielleicht. pessoas acham, embora seja uma bênção, que apenas pela internet isso vai manter a fé dela acesa. Manche denken, obwohl es auch ein Segen ist, dass nur, wenn ich über Internet das alles mir reinziehe, dass das genug ist. E com isso a gente não percebe Und dabei merken wir aber nicht, que parece que o fogo de Deus dentro de nós está muito fraco. dass eigentlich schon das Feuer ganz klein wird. E a gente precisa estar atento com relação Und a da isso. müssen wir aufpassen.
Romanos capítulo 10, verso 17, Im Römer 10, Vers 17 diz steht, que a fé dass der Glaube vem pelo ouvir durch das Hören kommt a palavra de Deus. und das Hören des Wortes Ou seja, Gottes. se eu perco o contato com essa Das palavra, heißt, wenn ich den Kontakt verliere zum Wort Gottes, a minha fé também começa a diminuir. dann wird mein Glaube auch kleiner. Quando a gente deixa de ter a comunhão da Santa Ceia, Wenn wir die Gemeinschaft nicht mehr fördern und wenn wir auch nicht zum Abendmahl kommen, quando a gente deixa de ter a comunhão do corpo, wenn wir die Gemeinschaft des Leibes Christi nicht haben, a nossa fé começa a ficar, a nossa chama começa a ficar meio dann wird apagada. unsere Flamme immer kleiner. Vocês já perceberam que todas as vezes que você vem para a igreja, Ist euch schon aufgefallen, dass jedes Mal, wenn ihr zur Gemeinde kommt, mesmo sem muita vontade de auch wenn vir, man manches Mal gar nicht so viel Lust dazu eu não hat. sei se todo mundo quando vem para a igreja vem vibrando, Ich né? weiß nicht, ob jeder so zur Gemeinde kommt. Mas eu confesso que algumas vezes eu vim meio sem vontade. Aber ist mir schon passiert, dass ich manchmal einfach in den Gottesdienst gehe, wo ich gar nicht so viel Lust habe. Mas observe que sempre que a gente vai para casa, Aber schaut mal, immer wenn man dann wieder nach Hause geht, alguma coisa acontece no nosso coração. ist irgendetwas in unserem Herzen A gente passiert. começa a se sentir melhor. Wir fühlen uns wieder besser. A gente começa a sentir uma alegria nova. Man fühlt eine neue Freude. É porque essa palavra começa a mexer no nosso Denn coração. dieses Wort beginnt in unserem Herzen zu arbeiten. É como se essa chama começasse a se reacesa no nosso So als coração. ob die Flamme wieder auflodern würde. Então, em primeiro lugar, não deixe de cultivar hábitos que alimentem a sua fé. Das heißt also, lass es nicht zu, dass du die Gewohnheit, die du kultiviert hast, nicht mehr weitermachst. Como uma planta So wie eine Pflanze, que você cuida todo dia. auf die du jeden Tag schauen musst. Ainda bem que o exemplo da planta não funciona muito na nossa casa. Não é o exemplo da Gut, nossa also casa. die Pflanze funktioniert bei uns zu Hause überhaupt nicht. Elas morrem todas, Ich coitadas. schaffe es auch, die Kakteen zu töten. Mas a verdade é que a fé da gente tem que ser cultivada dia a dia. Aber der Glaube muss jeden Tag kultiviert werden. Cadê o Bernard? Está aqui, né? Bernhard ist da Werner, hinten. Werner. Werner. É, Werner. né? Eu lembro lá ele tem uma horta bonita na casa dele. Werner hat so einen super Garten E bei ihm zu Hause. E ele passa o dia naquele negócio, Und entre er aspas, né? verbringt wirklich unter Anführungszeichen den Tag in diesem Garten. Quando a gente chegou, falou, vamos fazer uma horta lá em casa. Und Foi quando a gente chegou aqui na aula. als wir hierher kamen, haben wir gesagt, machen wir auch einen Garten. E falamos, e aí, Werner, o que você acha? Und dann haben wir gefragt, Werner, was denkst du? Ele falou, isso dá muito trabalho. Da hat man sehr Isso viel toma Arbeit. muito seu tempo. Da braucht man wirklich viel Zeit. A nossa comunhão com Deus também Unsere necessita disso. Gemeinschaft mit Gott braucht das auch. Mas isso que vai nos fortalecer Aber das ist das, was uns Kraft gibt, para enfrentar os desafios da damit vida. wir die Herausforderungen schaffen können. Amém? Segundo lugar, Zweitens, sempre de volta. Ah, ok. Fala. jetzt hast du es. Opa lá. Das ist wie bei mir links und rechts. Ich sage immer, fahr nach links. Bom, segundo lugar, a gente não pode misturar as coisas velhas com as novas. Es sollen alte Dinge nicht vermischt werden mit neuen Dingen. Olha o que diz o versículo 3b. Schaut mal, was da im Vers 3b steht. Er soll die Fettasche abheben und sie neben den Altar schütten. Chama minha atenção que Deus não apenas manda que a chama se mantivesse acesa, Gott will nicht nur, dass die Flamme wirklich auflodert, mas também ele fala do processo que como sondern deveria ser er acesa. sagt auch, was für einen Prozess das hat, damit das passiert. O texto fala que as cinzas do dia anterior tinham que ser removidas Die Asche vom Vortag musste weg, antes de colocar a nova lenha. bevor man das neue Holz reingab. Ou seja, por que era preciso tirar cinza antes de botar o fogo? Warum war es notwendig, dass man die alte Asche weggab, bevor man wieder neues Holz auflegte? Vocês conhecem muito bem de fogo, não é verdade? Ihr wisst sicher gut, wie das funktioniert. Essa coisa de lareira. Ihr habt alle Kamin und so Eu zu sei Hause. muito bem de ar-condicionado. Ich weiß ganz genau, wie ein Aircondition funktioniert, Ne? eine Klimaanlage. De onde eu venho é muito quente. Da, wo ich wohnte, da war es einfach zu heiß. Fogo é uma coisa que não faz muito parte do nosso dia a dia. Feuer hat mit unserem Alltag nichts zu Só quando a tun. gente faz churrasco. Nur wenn wir grillen. Isso é uma beleza. Dann ja. Se você não tira a cinza, Wenn du nicht diese Asche weggibst,
A cinza tende a roubar um pouco da temperatura do fogo. Diese Asche, die nimmt die Hitze weg von dem Feuer. E o texto então diz que antes do sacerdote colocar a lenha nova, ele tinha que tirar a cinza So mussten die velha. Priester, bevor sie das neue Holz auflegten, die Asche, die alte Asche E weggeben. aqui eu chamo a atenção para uma coisa para a nossa vida. Und da möchte ich euch auf etwas aufmerksam machen für unser Leben. Muitas vezes a gente quer acender esse fogo de Deus na nossa vida, Oft wollen wir dieses Feuer Gottes wieder aufflammen lassen, sem remover algumas coisas velhas que estão roubando essa presença de Deus no nosso coração. ohne dass wir die alten Dinge, die vielleicht nicht so gut passen in unserem Leben, weggeben. Und das stört dann bei der Gemeinschaft É quando mit você Gott. quer fazer, por exemplo, um churrasco e você está com preguiça de limpar tudo e quer fazer assim mesmo. Wie zum Beispiel beim Grillen, wenn man einfach keine Lust hat, da vorher alles sauber zu machen, sondern einfach alles drauf. E às vezes schmeißt. a gente também faz isso no nosso relacionamento Und com Deus. manchmal machen wir das auch in der Gemeinschaft mit Gott. Algumas coisas vão acontecendo na nossa vida Manche Dinge passieren im Leben e a gente vai passando por cima dessas coisas und wir stolpern über all diese e Dinge vai drüber botando para frente. und sagen, das mache ich später, das Só erledige que ich essas später. coisas que a gente não removeu Aber diese Dinge, die ich nicht ausgeräumt habe, vai afetar a nossa comunhão com die Deus, werden unsere Gemeinschaft zu Gott o stören. nosso relacionamento com Deus. Die Beziehung zu Gott wird gestört Coisas sein. que muitas vezes a gente traz dentro do nosso coração. Dinge, die man oft im Herzen trägt. Às vezes são mágoas, Manches Mal ist es Verbitterung ressentimentos, oder dass man böse war auf às jemanden. vezes frustrações, Manchmal ist es Frustrierung, coisas que vão Frust. se acumulando na nossa vida Dinge, die in unserem Leben sich anhäufen. e que a gente vai colocando debaixo do tapete espiritual Und wir kehren das unter den geistlichen Teppich. e vai achando que é possível a gente tocar a vida assim. Und man denkt, das Leben kann so weitergeführt E werden. parece que o fogo de Deus em nós parece que nunca fica forte o Und suficiente. es sieht so aus, dass dieses Feuer, das wir von Gott wollen, dass das nicht genug ist. Deus quer que a gente comece a remover algumas coisas da nossa vida, Gott will, dass wir Dinge aus unserem Leben ausräumen, para que esse fogo dele possa estar pleno dentro de nós. damit das Feuer wirklich vollständig in uns erflammen kann. O que você precisa remover da sua vida? Was ist es denn, was du aus deinem Leben ausräumen musst? Quais são as coisas que você precisa tirar de debaixo do tapete Was espiritual? sind die Dinge, die unter dem geistlichen Teppich liegen und die du wegkehren Que musst, está atrapalhando a sua comunhão com Deus? die die Gemeinschaft zu Gott stören? Algo que talvez você está trazendo no seu coração, que você não quer olhar, mas está ali. Etwas, was in deinem Herzen ist, wo du nicht hinschauen möchtest, aber es ist da. Jesus falou que a gente não pode beber vinho novo Jesus sagt, wir können nicht neuen Wein trinken em odre velho. und in einen alten Schlauch geben. Also neuen Wein in einen alten Schlauch E geben. nem a gente pode unir roupa velha com roupa nova. Man kann auch nicht alte Kleidung mit neuem zusammenflicken. Porque se a gente fizer isso, Denn wenn man das macht, os dois vão se perder. dann wird beides verloren gehen. E muitas vezes parece que o tempo inteiro a gente está tentando juntar essas duas coisas. Und oft ist es doch trotzdem so, dass wir beides zusammenfügen E wollen. com isso parece que o fogo de Deus dentro de nós continua meio enfraquecido. Und das führt dazu, dass dieses Feuer in uns, das von Gott kommt, noch immer klein bleibt. Quais são as cinzas espirituais que a gente tem que remover? Was sind denn deine geistlichen Aschenreste, die du rausnehmen sollst, Para que o fogo de Deus possa estar pleno no meu e no seu damit coração. dieses Feuer wirklich vollständig aufflammen kann? O sacerdote tinha que tirar a cinza primeiro, Der Priester musste diese Asche wegräumen para depois botar a lenha nova. und dann das neue Holz auflegen. E hoje é dia da gente começar a limpar essa cinza para botar uma lenha nova. Und heute ist auch der Tag für uns, dass wir die Asche weggeben und das neue Holz auflegen. Eu vejo essa preocupação no coração de Davi, por exemplo, Ich sehe diese Sorge im Herzen Davids zum Beispiel. no capítulo 139 de Salmo Im Psalm 139. 139 zum Beispiel, O Davi faz uma da oração. spricht David ein Gebet. Ele fala assim: sonda, Senhor, o meu coração. Prüfe, Herr, mein Herz. O Senhor me conhece. Du kennst mich, Herr. Vê se há em mim algum caminho mau. Schau, ob in mir etwas Schlechtes ist. Davi tem consciência de que é possível que ele guardasse dentro do coração dele alguma coisa que só Deus poderia ver. David war es bewusst, dass vielleicht in seinem Herzen etwas hatte, was nur Gott sehen konnte. Essa é uma oração que a gente tem que fazer Das todos ist os auch ein dias. Gebet, das wir jeden Tag sprechen Senhor, sollen. sonda o nosso coração. Herr, prüfe unser Herz. Tem alguma coisa que eu não resolvi na minha vida? Ist da etwas da, was ich noch nicht erledigt Tem habe? algo que está atrapalhando essa comunhão minha com o Ist da Senhor? etwas da, was die Gemeinschaft zwischen Tira uns isso de mim. stört? Nimm es raus. Remove isso de mim, Entferne es von mir, para que o teu fogo do Espírito possa estar incandescente dentro de mim. damit das Feuer des Geistes aufflammt. Talvez a gente tenha que fazer essa oração hoje. Vielleicht müssen wir dieses Gebet heute sprechen. Terceiro e último lugar,
Dann als letzten Punkt, observe as etapas quando você for acender esse fogo. wenn du dieses Feuer entzündest, dann schau mal, welche Etappen notwendig sind. Olha o que diz o verso 5c. Da steht, darum soll der Priester Morgen für Morgen Holz darauf anzünden und das Brandopfer darauf zurichten und die Fettstücke der Friedensopfer darauf in Rauch aufgehen lassen. A terceira coisa que esse texto chama a minha atenção Was ich da auch noch aufmerksam werde bei diesem Text, é que existe uma etapa, es sind Etappen notwendig. que é uma lição importante para a gente Und das observar. ist eine wichtige Lektion für unser Leben. Nós temos o defeito, vamos dizer assim, Wir tragen in uns den Fehler, unter Anführungszeichen, de sempre colocar as nossas expectativas muito lá em cima. dass wir unsere Erwartungen ganz nach oben stellen. Sempre olhar para os exemplos que estão muito acima de nós. Wir schauen immer auf die Beispiele, die viel höher stehen, als wir können. E achar que tais pessoas chegaram nesse nível da noite para o dia. Und wir denken, dass diese Leute, die da oben stehen, von einem Tag zum anderen dorthin gekommen sind. Ou seja, a gente coloca expectativas muito grandes em torno de algumas coisas na nossa vida. Das heißt, in einigen Dingen unseres Lebens haben wir so hohe Erwartungen. E quando essas coisas não acontecem como a gente imaginava, Und wenn die Dinge nicht passieren, so wie wir uns das vorgestellt haben, a gente é tomado por um sentimento de frustração, dann haben wir das Gefühl des Frusts. de desânimo. Man ist entmutigt A gente fala assim, já tentei, não adianta. und man sagt, ich habe schon versucht, aber es funktioniert nicht. Eu estou me esforçando o máximo que eu posso, Ich versuche wirklich alles zu geben, mas talvez esteja fazendo isso da maneira errada. aber vielleicht machst du es auf die falsche Art und Weise. Essa figura traduz bem o que eu quero dizer. Dieses Bild zeigt ganz gut, was ich sagen möchte. Quando a gente quer acender um fogo, Wenn wir ein Feuer anzünden wollen, se a gente não começa com uma madeira grossa, dann beginnen wir nicht mit einem dicken Holz. a gente precisa pegar pequenas palhas. Man muss so kleine Ästchen verwenden. Sobretudo quando o seu fogo é só uma faísca. Besonders wenn du mit dem Feuer beginnst, wo es nur eine kleine Glut ist. Imagina você no meio de uma selva. Stell dir mal vor, inmitten von einem Urwald. Você geralmente não tem um fósforo. Du hast da kein Zündholz. Às vezes tem que acender com uma pedra, né? Manchmal muss man das mit dem Stein E aí anzünden. você tem que encontrar pequenos pedaços para poder fazer com que aquele fogo Und dann acenda. brauchst du wirklich kleine Stücke, vielleicht nur Stroh oder so, damit das Feuer wirklich angezündet E às wird. vezes o fogo do nosso coração é essa faíscazinha que a gente tem. Und vielleicht ist gerade dieses Feuer in unserem Herzen genau dieses kleine Funke, danke, Funke, Amém, aleluia. Funke, genau. E a gente não vai conseguir acender um tronco grosso com essa faísca. Wir werden nicht ein dickes Holz mit diesem Funken anzünden A können. gente precisa começar a botar pequenas palhas. Man muss da kleine Stroh hingeben Depois a gente botar pequenos gravetos. und dann kleine Äste. E quando o fogo estiver sustentado, Und wenn dann das Feuer wirklich fest steht, a gente pode colocar madeiras maiores. dann kann man dickes Holz reingeben. Não é assim que funciona quando a gente quer acender a lareira? So funktioniert es, oder? Wenn ihr eure Kamine, heißt das Kamin, Kamine. anzündet? Ja. E muitas vezes o que o texto está dizendo é o seguinte: comece a dar War das ich? Entschuldigung. Comece a dar pequenos passos. Beginn mit kleinen Schritten. Caminhe com paciência. Geh mit Geduld los. Não queira que a mudança aconteça da noite para o dia. Wünsch dir nicht, dass die Veränderung von einem Tag zum anderen kommt. Não coloque as suas metas muito lá em cima. Stell deine Ziele nicht zu hoch. Faça aquilo que eu aprendi desde o primeiro dia que eu cheguei aqui na Áustria. Mach das, was ich seit meinem ersten Tag in Österreich Que hier ainda estou gelernt habe aprendendo. und was ich noch immer A lerne. palavra que eu mais ouvi em alemão aqui. Das Wort, das ich am meisten hier gehört habe auf Deutsch. Schritt vor Schritt. Schritt für Schritt. Schritt vor Schritt. Kleine Schritt, nicht große Schritt. A gente tem que caminhar devagarzinho, dia a dia, Wir müssen pequenos passos. langsam gehen, jeden Tag, kleine Schritte. E quando você for ver, Und wenn du dann hinschaust, algo dentro de você vai estar inflamado. dann ist etwas, was da schon warm wird, was Feuer, Você das vai ver Feuer que a flodert. presença de Deus começou a crescer no teu Und du wirst coração. spüren, dass die Gegenwart Gottes wirklich E in você deinem vai Herzen começar a fazer ist. coisas com ousadia. Und du wirst Dinge machen mit viel Kühnheit. E
e você vai ver que o Espírito de Deus reacendeu no seu coração Und du wirst novamente. sehen, dass der Geist Gottes wieder in dir neu entflammt. Comece devagar. Beginne langsam. Não exija muito de você. Verlange nicht viel von dir ab. É melhor fazermos pequenas coisas sempre Es ist gut, immer kleine Dinge zu machen, aber immer und do que stetig, fazer grandes coisas de vez em quando. als nur große Dinge manchmal. Tem pessoas que é assim, né? Es gibt Leute, die sind so. Ela faz 1000 coisas, agita para lá e para cá. Es macht tausende Sachen und hin und her. De repente ela some, você nunca mais vê Und ela. auf einmal ist sie weg und niemand sieht sie mehr. E isso não é bom. Das ist nicht gut. Façam pequenas coisas. Mach kleine Dinge. Comece a não querer ler, por exemplo, 5 capítulos da Bíblia. Versuch nicht, jetzt plötzlich 5 Kapitel in der Bibel auf einem Tag zu lesen. Lê um versículo por dia. Lies doch wenigstens einen Vers. Alguém deve estar pensando, mas um versículo? Jemand denkt vielleicht, ein Vers. Mas às vezes a gente precisa fazer pequenas coisas. Aber manchmal ist es notwendig, dass wir klein beginnen. O importante é fazer com que esse fogo acenda devagar. Wichtig ist, dass dieses Feuer wieder zu entflammen O beginnt. importante é que a gente separe pouco tempo com Deus, mas separe todos os dias. Wichtig ist, dass wir, wenn es auch nur wenig Zeit ist mit Gott, aber jeden Tag wenigstens diese wenige Zeit. Porque com o tempo isso vai fazer a diferença. Denn mit der Zeit wird das einen Unterschied Você machen. vai perceber que você está lendo capítulos da Bíblia. Und dann wird dir plötzlich auffallen, wow, ich lese ja Você Kapitel der está Bibel. lendo muitos minutos, tá fazendo muitos minutos de oração. Und du bist lange Zeit im Gebet. Porque quando a presença de Deus começa a acender no nosso coração, Denn wenn die Gegenwart Gottes unser Herz entflammt, ela é contínua. dann ist das etwas, was stetig bleibt. Eu estou trabalhando num laga, Ich arbeite gerade in einem Lager. e vocês sabem que laga é sempre bagunça, no bom sentido, né? Und ihr wisst, Lager bedeutet immer Chaos. Sempre muita coisa para todo lado. Immer in vielen Ecken und Enden, viele Produkte. Eu arrumo num dia, Ich räume an einem Tag auf no outro dia eu vejo as portas se abrindo, und am nächsten Tag öffne ich die Tür. sujeito com um carrinho cheio de coisa. Eu falei, de novo Dann não. kommt so ein netter Mensch und kommt wieder mit einem riesen Wagen mit vielen E eu tenho que Produkten. começar tudo de novo. Ich muss wieder von vorne beginnen. Ainda bem que eu só faço isso 4 horas por dia. Gott sei Dank mache ich das nur 4 Stunden pro Tag. Mas com o passar do tempo, Aber mit der Zeit, a gente vai observando dann werden wir sehen, que o nosso trabalho não é manter tudo arrumado todo dia, dass es nicht notwendig ist, dass man jeden Tag alles organisiert hat, mas que você faça aquilo que você pode fazer naquele sondern dia. dass du das machst, was du an diesem Tag wirklich kannst, Mesmo que você não consiga terminar tudo. auch wenn du nicht alles zu Ende führen kannst. E é isso que a gente tem que fazer com a nossa fé. Und das müssen wir auch in unserem Glauben so machen. Faça o que você pode fazer, Mach das, was du kannst, mas faça. aber mach es. E cada dia mais isso vai aumentar. Und jeden Tag wird es mehr und mehr werden. Não fique olhando para o desafio que está diante de você. Schau nicht einfach auf diese riesen Herausforderung, die vor dir steht. Dê o primeiro passo. Geh einfach den ersten Schritt Depois dê o segundo, und dann den o zweiten, terceiro den dritten e assim por diante. und so weiter. O meu desejo é que a gente hoje possa ter desejo de reacender essa chama de Deus no nosso coração. Mein Wunsch ist, dass wir heute diesen Wunsch in unserem Herzen haben, dass diese Flamme wieder aufflammt. Mas isso não é uma coisa automática. Aber das geht nicht automatisch. A gente precisa caminhar nesse processo. Da müssen wir Schritte gehen. A gente precisa todos os dias cultivar isso na nossa Wir vida. müssen jeden Tag dies in unserem Leben kultivieren. Você tem que todos os dias investir um pouquinho na sua vida espiritual. Jeden Tag sollst du ein bisschen in deinem geistlichen Leben investieren. Mas de uma maneira contínua. Aber stets, ja. Segundo lugar, você precisa ver o que tem que ser removido. Und schau auch immer, was soll ich wegräumen? Às vezes a gente tem que parar um tempo só para pensar o que está precisando ser arrumado. Manchmal muss man einfach mal stillstehen und sich denken, was muss ich jetzt aufräumen? A melhor maneira para se fazer uma arrumação Die beste Art, etwas aufzuräumen, é a gente pensar por onde a gente quer começar. ist, wenn man sich denkt, wo beginne E ich? aí a gente começa devagarzinho. Und dann beginnt man langsam. E de repente a gente viu que está tudo arrumado. Und plötzlich ist alles aufgeräumt. E terceiro e último lugar, Und zum Schluss, respeite as etapas. respektiere die Etappen. Não queira fazer uma coisa antes da outra. Mach nicht etwas, bevor das andere fertig ist. Você está numa caminhada diferente de outra pessoa. Du bist vielleicht auch auf einem anderen Weg als eine andere Person. Você tem que respeitar o seu momento, Respektiere deinen Moment, como Deus também respeita. so wie Gott auch diesen Moment respektiert. Vai devagar.
Geh langsam Se o los. seu fogo é apenas uma faísca, Wenn dein Feuer nur ein Funke ist, então você pega uma coisa bem pequenininha para você começar a fazer dann esse beginn fogo. mit etwas Kleinem. Mit Se você já tem Stroh. fogo como de fósforo, Wenn du schon ein Feuer hast wie von einem Zündholz, você já pode pegar uma palha um pouco maior, dann kannst du schon ein bisschen einen kleinen Ast nehmen, also wirklich dünnen Ast, até que você possa chegar nas grandes toras de bis madeira. dass man dann zum dicken Holz kommt. Amém? Amen. Que Deus possa reacender a chama do nosso coração nessa manhã. Gott möge unser Feuer in unserem Herzen neu entflammen lassen. Amém. Vamos orar? Wir wollen beten. Eu queria que você pensasse um pouquinho sobre o que Deus falou com você hoje. Denk ein bisschen darüber nach, was Gott zu dir heute geredet hat. Como está o fogo de Deus no teu coração Wie hoje? ist das Feuer Gottes in deinem Herzen heute? É uma faísca? Ist es ein Funke? É um fogo um pouco maior? Ist es schon eine kleine Flamme? É uma labareda que está no seu Oder coração? ist es schon eine Riesenflamme in deinem Herzen? Com que frequência você tem cultivado esse fogo na tua vida? In welcher Frequenz kultivierst du dieses Feuer in deinem Você Leben? tem conseguido orar todo dia? Schaffst du es jeden Tag zu beten? Conseguido ler pelo menos um versículo da Bíblia todo dia? Schaffst du es wenigstens einen Vers in der Bibel zu lesen jeden Tag? Você tem respeitado esse processo na tua vida? Respektierst du auch diesen Prozess, den du gehst in deinem Leben? Eu acredito que Deus trouxe cada um de nós aqui, Ich glaube wirklich, dass Gott jeden von uns hierher gebracht hat, porque Ele tem o desejo weil er den Wunsch hat, de reacender a chama dele no nosso coração. das Feuer wieder neu aufflammen zu lassen in unserem A Herzen. decisão é nossa do que nós vamos fazer com essa palavra. Die Entscheidung ist unsere, was wir mit diesem Wort machen Se a gente werden. vai colocar no nosso coração e vai colocar em prática, Ob wir das in unser Herz reinlassen und das praktisch angehen, ou se a gente vai apenas ouvir e deixar para lá. oder ob wir es einfach hören und dann wieder wegstecken. Senhor, eu quero te agradecer por essa manhã, Herr, ich möchte dir danken für diesen Morgen. porque a gente precisa do fogo do teu Espírito Wir na nossa vida. brauchen dein Feuer des Geistes in unserem Leben. Muitas vezes você sabe que a chama do Senhor está quase se apagando dentro de nós. Es passiert oft, dass diese Flamme von dir, die von dir kommt, fast ausgeht. Quem sabe, Senhor, haja pessoas aqui com um fogo bem baixinho nessa Vielleicht manhã. sind Leute heute hier, die wirklich eine kleine Flamme haben. Mas eu quero pedir que o teu Espírito Santo possa soprar no coração dessa pessoa. Aber mein Gebet ist, dass dein Heiliger Geist in diesem Herzen wehen kann, Para que esse fogo do Senhor possa aumentar nessa manhã. dass diese Flamme wieder größer wird. E que ela, ao final da semana que vem, Und dass nächste Woche, dass am Ende dieser Woche ela possa viver uma nova etapa desse buscar do Senhor na sua vida. diese Person eine neue Etappe erleben kann. Eu peço que esse fogo seja soprado lá no acampamento onde eles vão estar hoje. Ich bitte dich auch, dass dieses Feuer des Geistes auch auf der Freizeit wehen kann, die heute beginnt. Que eles possam voltar desse retiro com o coração cheio do fogo do Senhor. Und dass sie von dieser Freizeit wieder mit einem neuen Feuer zurückkommen Que können. possa ser espalhado por essa igreja toda, Senhor. Und dass dieses Feuer ausgeteilt wird in der ganzen Gemeinde E na vida daqueles com quem eles convivem. und auch im Leben von denen, mit denen sie zusammenleben. É o que a gente pede no nome de Jesus, Das Senhor. bitten wir dich in deinem Namen, Herr. Amém. Amen. Amém. Vielen Dank euch. Hey, wir dürfen Schritt für Schritt gehen. Und entscheidend ist nicht, ob wir große oder kleine Schritte machen, sondern dass wir einen Schritt in die richtige Richtung machen. Ich darf euch noch zum Abschluss ein paar Ankündigungen sagen. Heute Nachmittag beginnt unsere Gemeinde- oder Familienfreizeit in Seeboden. Sie geht jetzt von Sonntag bis Sonntag. Wir werden dann dort noch einen Abschlussgottesdienst haben und dann dürfen wir wieder zurück nach Salzburg reisen. Es wird trotzdem auch hier in der Gemeinde einen extra Gottesdienst geben, in kleineren Rahmen, den der Edwin durchmoderieren und predigen wird. Auch ganz herzliche Einladung hier nächsten Sonntag zum Gottesdienst. Zudem darf ich auch nochmal darauf hinweisen, dass wir uns als Gemeinde ausschließlich durch freiwillige Spenden finanzieren. Wenn du uns als Gemeinde unterstützen möchtest, dann darfst du das gerne tun. Entweder beim Ausgang darfst man gerne was reinwerfen oder auch für all unsere Online-Zuschauer auf unserer Homepage findet ihr unsere Kontodaten, wo man auch gerne was überweisen kann. Und bevor wir zu unserem Schlusslied kommen, darf ich euch noch den Segen Gottes zusprechen. Wer kann, der darf gerne dazu aufstehen. Ja, der Herr segne dich. Er begleite dich Schritt für Schritt und sei dir nahe. Der Herr stärke dich und tröste dich. Er führe dich in deinem Leben
und er erfülle dein Herz mit Freude und erfülle dein Herz mit Feuer, damit wir durch dieses Feuer auch andere Menschen für ihn begeistern können. Der Herr segne dich, damit du zum Segen für andere wirst. Amen. In diesem Sinne verabschieden wir uns von all unseren Online-Zuschauern und wir dürfen noch gemeinsam ein Lied singen.